Stell dir vor, du könntest an zwei Orten gleichzeitig sein, mitten in deinem Wohnzimmer und am anderen Ende der Welt. Genau das macht Quantenverschränkung möglich. Forscher haben jetzt ein Quantennetzwerk bei Raumtemperatur geschaffen. Keine teuren Kühlschränke mehr, um Quanten zu kontrollieren. Das heißt, supersichere Kommunikation und blitzschnelle Quantencomputer bald für jeden erreichbar. Der Clou? Das Netzwerk funktioniert sogar durch handelsübliches Glas. Quantum Internet, das so einfach ist wie dein WLAN, aber 1 Million Mal sicherer. Bist du bereit, die Zukunft zu betreten, in der Realität kein Ort mehr fix ist? Was, wenn dein Smartphone schon bald Teil eines Quantennetzwerks ist? Denk mal drüber nach. Die Quantentechnologie wird dein Leben radikal verändern.